Hallo, ich bin die Andrea von 10 Talente und ich zeige dir in diesem Video, wie du dieses Armband machen kannst. Du brauchst dazu einen umknüpften Stein. Wie das geht, habe ich im letzten Tutorial gezeigt. Wir verwenden die Zugbandfäden weiter. Die kurzen Knotfadenenden schneiden wir ab. Für meine Basisfarbe bei diesem Armband habe ich Flachgarn genommen und das ist besonders rutschig. Da musst du sofort deine Zugbandfäden weiter verknüpfen, sonst lockern sie sich wieder und dein Stein fällt heraus. Der untere Faden macht um den oberen Faden einen doppelten Halbschlag. Dabei musst du darauf achten, dass du die Knoten unterhalb der Umrandungslinie festziehst, denn so sieht es nachher auf der anderen Seite auch aus, wo man ja die Fäden separat einziehen muss. Einen neuen 140 cm Faden in der Basisfarbe mittig falten und knapp unterhalb der Mitte vertikal an den äußeren Faden anknoten, der ja der Leitfaden ist. Der Leitfaden biegt jetzt um die Ecke nach innen und das neue Fadenende macht einen Rippenknoten um den Leitfaden nach außen. Genauso auf der anderen Seite. Auf den mittleren Fäden fädle ich nun eine 3 mm große Perle drauf und knote diese Perlenfäden dann um den Leitfaden herum mit einem doppelten Halbschlag. Diese Raute jetzt rechts über links schließen. Die obersten Fäden jetzt weglegen. Der neue oberste Faden ist jetzt Leitfaden, der nächste Faden knotet drauf. Dann wird aber der Leitfaden wieder zum Knotfaden und knotet auf den mittleren Faden drauf. Das heißt, der mittlere Faden geht oben drüber. Der ganz linke Faden wird jetzt auch noch auf den gleichen Leitfaden drauf geknotet, mit einem Rippenknoten. Einen neuen 30 cm Faden
mittig so einspannen, dass die Mitte unterm Stein zu liegen kommt. Alle 6 Fäden mit Rippenknoten auf diesen neuen kurzen Faden draufknoten. Auch hier siehst du wieder, dass dieses Flachgarn sehr rutschig ist. Da kann man eine Reihe mit 6 Fäden locker hin und her schieben. Deswegen kontrolliere ich erst am Ende der Reihe, ob mein neuer Leitfaden, der 30 cm lange, ob der auch mittig drinnen liegt. Das kann man ganz einfach korrigieren. Hier richte ich den Leitfaden wieder mittig aus, dass beide Fadenenden gleich lang sind. Ich lege beide Leitfäden übereinander und knote jetzt eine Reihe doppelte Halbschläge über beide gekreuzte Leitfäden. Man zieht den linken stramm und der andere wird einfach nur dazugelegt. Bei solchen Reihen ist der erste Knoten immer der schwierigste. Alle weiteren Knoten sind dann ganz einfach, weil die Leitfäden schon fixiert sind. Jetzt ziehst du kräftig am rechten Leitfadenende und ziehst die Schlinge links zu. Das geht mit diesem glatten Flachgarn ziemlich einfach. Bei rundem gewachstem Garn muss ich eine Zange zu Hilfe nehmen, um den Leitfaden stramm zu ziehen. Für mein farbiges Muster habe ich gewachstes Polyestergarn 0,75 mm genommen, was ein rundes Garn ist, und das sieht bei diesem Muster ein bisschen aus wie ein Mosaik. Ich mache 3 Reihen vertikale Halbschläge. Nach jedem doppelten Halbschlag muss der farbige Faden wieder unter den nächsten
Basisfaden, der von oben kommt, gelegt werden und mach dann wieder einen doppelten Halbschlag um diesen herum. Wenn du noch nie vertikale doppelte Halbschläge gemacht hast, empfehle ich dir mein Tutorial Basic Rippenknoten. Da erkläre ich alles sehr langsam mit sehr dickem Garn, da kapiert das jeder. Jetzt zeige ich dir den beliebtesten Fehler bei den vertikalen Reihen. Der ist nämlich, dass du deinen farbigen Faden nicht zuerst unten drunter legst, sondern gleich oben herum knotest. Das sieht dann komisch aus, vor allem wenn man so mehrere Knoten hintereinander macht. Immer wenn die Knoten komisch aussehen, nicht gleichmäßig oder irgendwie anders, dann musst du nachschauen, was los ist, dann stimmt irgendwas nicht. Und hier in diesem Fall hilft nur noch aufmachen. Am Ende der Reihe geht dein farbiger Faden wieder unten durch, Richtung rechts, und du legst jetzt auch deine Schlaufen nach rechts und machst doppelte Halbschläge in Richtung rechts. Wenn du mit rundem gewachsenem Garn knotest, entstehen gerne Lücken zwischen dem ersten und dem zweiten Halbschlag und man sieht die Basisfarbe durchschimmern. Das kannst du verhindern, indem du den zweiten Halbschlag erst festziehst, wenn du ihn ganz nach oben geschoben hast. Dann rutschen die leichter zusammen. Jetzt machst du noch eine dritte Reihe wieder nach links, genauso wie die erste Reihe. Bei meinem zweiten Bändchen habe ich die Basisfarben mit rundem gewachsenem Garn gemacht und die Farbverlaufsfäden für die vertikalen Knoten mit flachem Garn. Jetzt nehme ich einen 85 cm langen Faden der Farbe 2 und knote den am Rand vertikal an, Richtung innen, und dazu schiebe ich den zuerst unter alle anderen Fäden und klemme ihn oben fest. Rechts oben habe ich eine Zeichnung vom Muster eingeblendet, das ich knüpfen will. Wir machen also mit dem neuen Faden einen vertikalen Rippenknoten. Dann legen wir diesen neuen Faden nach unten, parallel zum Basisfaden, der von oben kommt. Wir holen den dunkelgrünen jetzt unterm ersten Faden, unter dem frisch angeknoteten und unterm zweiten Faden unten durch. Dann machen wir einen Halbschlag Richtung rechts.
Wir holen den hellgrünen Faden unterm weißen durch und legen ihn über den dunkelgrünen. Dann machen wir mit dem dunkelgrünen den zweiten Halbschlag, legen den dunkelgrünen nach unten und dann räumen wir den hellgrünen auf unter alle anderen Fäden, bis wir ihn das nächste Mal wieder brauchen. Weiter geht's mit insgesamt 8 vertikalen doppelten Halbschlägen in dunkelgrün. Wenn du erstmal verstanden hast, wie der Farbwechsel funktioniert, kannst du jedes beliebige Muster auf Karo-Papier aufzeichnen oder auch Kreuzstichvorlagen nehmen oder auch ein Foto verpixeln. Den dunkelgrünen Faden nach unten legen, den hellgrünen von unten durchholen und auch unter den letzten Faden legen, der von oben kommt, einen Halbschlag um diesen herum machen, dann den dunkelgrünen unterm weißen durch über den hellgrünen legen und mit dem hellgrünen den nächsten Halbschlag machen. Nächste Reihe zurück. Jetzt machen wir mit dem hellgrünen 2 doppelte Halbschläge nach links. Dann holen wir wieder den dunkelgrünen unten durch und zwar unter den beiden ersten senkrechten und unter dem hellgrünen, den wir nach unten gelegt haben, und unter dem nächsten senkrechten unten durch. Wir machen einen Halbschlag mit dem dunkelgrünen, holen dann den hellgrünen unterm weißen durch, legen ihn über den dunkelgrünen und machen mit dem dunkelgrünen den nächsten Halbschlag. Den hellgrünen Faden jetzt wieder aufräumen unter alle anderen, bis er wieder gebraucht wird. Warum lege ich die alten Fäden immer zwischen die beiden Halbschläge? Das mache ich, damit ich keine Schlitze bekomme. Mein Band wird dann sehr viel dichter und stabiler. Insgesamt 6 dunkelgrüne vertikale doppelte Halbschläge machen. Dann kommt wieder der Farbwechsel. Den alten Faden runterlegen, den neuen, helleren Faden von unten durchholen, auch unter dem zweitletzten Leitfaden unten drunter durch, dann den dunklen hochlegen und dann mit dem hellen den zweiten Halbschlag machen. Den dunklen aufräumen unter die anderen und dann mit dem hellen noch einen vertikalen Rippenknoten machen. Rippenknoten und doppelte Halbschläge ist das gleiche. Jetzt knüpfst du nach dieser Vorlage weiter, bis die dritte Farbe kommt. Beim Faden in Farbe 3 habe ich jetzt ein Experiment gemacht. Ich habe nämlich wieder rundes, gewachstes Garn genommen. Das siehst du, wenn du es aufdrehst, dann besteht es aus 3 Strängen. Das habe ich gemacht, weil ich wissen wollte, ob man einen Unterschied sieht beim fertigen Schmuckstück zwischen dem runden Garn und dem Flachgarn. Du kannst dich selber überzeugen und mir deine Meinung in den Kommentaren schreiben. Hier siehst du jetzt übrigens ganz gut, dass die beiden horizontalen Reihen oben, die ich mit rundem, gewachstem Garn gemacht habe, dass die sehr viel dicker aussehen, wie die senkrechten Reihen mit dem Flachgarn. Mal sehen, ob es bei den vertikalen Knoten mit dem runden Garn auch so ist, dass das dicker ist.
Und weiter geht's mit dem Muster nach der Vorlage. So, jetzt kannst du vergleichen die ersten beiden Farben Flachgarn, das Beige am Schluss, rundes gewachstes Polyestergarn. Siehst du einen Unterschied? Ich bin echt gespannt auf deine Meinung. Jetzt arbeiten wir die kontrastfarbene Umrandung und den Übergang zur anderen Seite. Dazu ziehen wir genau gegenüber 240 cm lange Fäden ein, genau in der Mitte, dicht nebeneinander. Das machst du mit der Nähnadel. Beide Fadenenden sollen gleich lang sein. Das Flachgarn ist so rutschig, dass einem beim ersten Knoten gerne der Faden verrutscht und dann nicht mehr in der Mitte ist. Deshalb klemme ich die äußeren Fadenenden am Rand fest. Jetzt mache ich mit den mittleren beiden einen Rückwärtsknoten. Der geht so, ich fange normal an wie zu einem schrägen Rippenknoten und ziehe dann am falschen Faden. Das heißt, ich ziehe am Knotfaden und der Leitfaden macht eine Schlinge. Das gleiche mache ich noch einmal. So, jetzt knote ich die beiden weggeklemmten mit einem doppelten Halbschlag auf die mittleren Fäden. Jetzt lege ich mein Werkstück auf die Seite und mache die Umrandung des Steins. Dazu hole ich von der schon fertig geknüpften Seite den übrigen Faden, der da noch runterhängt, und knote da einen 30 cm langen Kontrastfaden vertikal drauf. Jetzt mache ich so viele abwechselnde Halbschläge, bis ich mit meinem Würmchen in der Mitte des Steins angekommen bin. Wie viele das sind, das hängt von der Größe deines Steins ab. Wenn ich dann in der Mitte angekommen bin und mein Knotfaden nach innen Richtung Stein hängt, fädle ich den auf eine Nadel und fädle ihn genau da, wo jetzt das Würmchen ist, durch das Netzband vom Stein. Dann wird dieses Würmchen fixiert und stürzt nicht ab oder rutscht nicht oben drüber. Dann mache ich einen doppelten Halbschlag über den braunen Faden und knote mein Würmchen weiter, bis ich auf der anderen Seite am Leitfaden angekommen bin. Wenn mein Würmchen lang genug ist, mache ich gerne noch einen doppelten Halbschlag nach außen, damit meine Schlingen nicht abstehen. Der Würmchenleitfaden knotet jetzt auf den äußeren braunen Leitfaden einen doppelten Halbschlag. Der Würmchenleitfaden biegt jetzt um die Ecke
und ich mache nochmal einen doppelten Halbschlag nach außen. Genau das gleiche wiederhole ich jetzt auf der rechten Seite. Dann wiederholst du das Muster von der anderen Seite ab Minute 2:38. Wenn du bei deiner Arbeit unterbrochen wirst und nachher nicht mehr weißt, wie viel vertikale Reihen du schon gemacht hast, dann gibt es einen einfachen Trick. Du drehst ein Stück auf die Rückseite und da kannst du ganz bequem deine Reihen zählen. Hier am Schluss kannst du dein Bändchen auch noch gut verlängern, indem du einfach mehr vertikale Reihen machst, so wie es dir gefällt. Dann wiederhole ich nochmal das braune Muster zwischen Stein und buntem Band, bloß dieses Mal auf dem Kopf. Das ist gar nicht so einfach, deswegen habe ich es nochmal gefilmt. Ich klemme einen 30 cm langen braunen Faden oben ein, lege ihn als Leitfaden über alle anderen und mache eine Reihe Rippenknoten. Dieses Mal horizontale Rippenknoten. Die beiden kurzen Fäden lege ich weg, die werden nicht mehr gebraucht. Jetzt führe ich den äußeren langen zur Mitte und mache mit den nächsten beiden Fäden Rippenknoten darauf. Genauso auf der anderen Seite. Dann verbinde ich die beiden Leitfäden mit einem Rippenknoten rechts über links. Der äußere Faden macht jetzt einen Rippenknoten um den nächsten Faden herum. Das heißt, er geht zuerst einmal unten durch und dann knotet er oben herum. Dann
wird auch noch der innerste Faden umknotet und der äußerste Faden wird auch noch auf den innersten Leitfaden geknotet. Der Leitfaden biegt um die Ecke und es entsteht eine Raute. Genau das gleiche machst du auf der anderen Seite. Jetzt kannst du alle Fäden bis auf diese 6 langen mittleren, mit denen wir gerade die Raute geknotet haben, abschneiden und verschmoren. Wie man diese doppelreihigen Knopflöcher macht, das zeige ich im nächsten Video. Danke fürs Zuschauen und tschüss.